Ein herrlicher Ort dieser, Helmut, oder was? Wunder, Sir. Ich möchte auch einen See besitzen. Ruhig mal. Das ist ein Kuckuck. Du hast recht, Wolfgang. Er ruft in meinen Wäldern. Wie ist unser Land doch schön. Schau, da ist noch wieder ein Finden ausgerissen. Ich habe den gleichen Mann letzten Frühling auch meinen Grundstück dann in Wasser zusammen gesehen. Damals hatte ich aber meine Finden eh dabei. Still! Damit du ihn nicht erschreckst! Scheiße! Er ist uns doch ein Zwist. Vielleicht ist es besser schon. Der Stamm ist ja schon bei Hausterben. Wollen wir nicht noch einmal in die Sauna? Ja, ja. Ja, ja. Ach, dies ist unsres Vaterland. Es plant auch mir so schön. das ist unsres Vaterland.